Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo ThinkPad. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo ThinkPad komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oftmals sind es die Lüfter, die nicht mehr richtig funktionieren, oder Staubansammlungen, die Lärm verursachen. Wenn du das nicht rechtzeitig reparierst, kann es zu Überhitzung oder sogar zu ernsthaften Schäden an deinem Gerät kommen. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einen Kreuzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell eine Antistatikmatte. Stelle sicher, dass dein Laptop ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist, bevor du mit der Arbeit beginnst. Beginne damit, die Schrauben auf der Unterseite des ThinkPads zu lösen. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nach dem Lösen der Schrauben kannst du die Unterseite vorsichtig abheben, um Zugang zu den inneren Komponenten zu erhalten. Nun suche den Kühler und den Lüfter. Diese Teile sind oft dafür verantwortlich, dass das Gerät Geräusche macht. Überprüfe, ob der Lüfter blockiert ist oder Staub angesammelt hat. Wenn der Lüfter defekt ist, musst du ihn vorsichtig abziehen und den neuen Lüfter anbringen. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen und die Schrauben mit der richtigen Kraft anzuziehen, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den neuen Lüfter installiert hast, setze die Unterseite des ThinkPads wieder auf und schraube alles fest. Stelle sicher, dass alle Teile gut sitzen und keine Schrauben übrig bleiben. Um das Gerät zu testen, schalte es ein und höre genau hin. Wenn alles gut läuft, sollte das Geräusch jetzt verschwunden sein. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, dein Lenovo ThinkPad regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass es immer gut belüftet ist. Vermeide es, den Laptop auf weichen Oberflächen zu benutzen, da dies den Luftstrom behindern kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.